Trikot ist einfach von Hummel, Digga. Ausstatter Hummel, Digga. Er ist einfach Handballer geworden. Wo landen wir zum fraggen? Habt ihr schon Ort? Nice, da! Ey, ich sag dir ehrlich, bei mir ist die letzte Karte noch ein Fragezeichen. In der Burg, ja. In der Burg. Junge, ich hab heute das Spiel zum ersten Mal seit einem Jahr wieder gespielt. Echt jetzt? Ja. Boah, ich sag, wir haben solche Schwitzer in der Lobby wegen dir. Sonst bin ich immer nur mit Botrunden, Alter. Nein, nein, nein. Mach ruhig jetzt. Ihr habt gesagt, komm, lass zocken. So. Ja, ich bin dir einfach. Ich muss dich einfach mit den besten messen, verstehst du das? Genau. Bist du gut oder soll ich zu dir? Ich hab keine Munition mehr. Ich komme. Kracht bei dir oder nicht? Ja, hier kracht. Komm her. Ich hab halt keine Waffe mehr. Das ist das Problem. Digga, das sind Bots. Hilfe! Was? Ich hab keine Waffe mehr. Du bist verloren, Junge. Ich hab keine Waffe. Ich hab keine Munition. Nix. Digga, das sind Bots. Juii. So sortieren. So komisch. Ach so. Na da, ich sag dir gleich die Einstellung, aber ich hab hier gerade Gegner. Hier kracht's gerade. Auf den Dachsing. Dein ist Crack 100. Wack. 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 Genau so. Hast du schon den Hammer oder so was anderes? Wack. Wack. Digga, hier ist Vegeta. Wack. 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 agi. Hier ist noch ein ganzes Team, Jungs, ne? Ja ja, diese warten da. Wack. Halt sie dir! Ich hab heut kaum noch Muhen, Alter. Deine Busch! Deine Busch! Der Swodshot! Hier unten sind die. Woa, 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 woa. Ich hab einen. Alles gut. Ich nehm Ihnen den Spielspaß, Jungs. Wie geht das hier direkt universitet? Begitta ist komplett verloren. Hilfe. Komm mal her, Begitta. Er ist noch auf dem Dach da hinten. Ist er noch auf dem Dach? Ja. Okay, den lasse ich euch jetzt. Komm, ich will sehen, wie ihr fightet. Macht mal. Das ist nur einer. Ihr zwei gegen ihn. Komm. Ey, ey, da schießt noch von woanders einer. Nein, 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 das ist er. Das ist er. Stell dich wieder hier rauf. Stell dich wieder hier rauf. Nein, ich habe einen Drecksfahrt. Nein, nein, vertrau mir. Stell dich wieder da rauf. Ey, was machst du? Hab ihn. Nice, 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 nice. Acht Frakes haben wir, Jungs. Das war einfach Schokolin, Showdown, Digga. Dann such deinen Bluelive. Ah, du bist so ein. Skipper, komm her. Ja, Digga, frag lieber mal den anderen, warum der sich so nennt. Ja, weil er ein Wolf ist. Was ist ein Wolfi? Unleash the ball. Was schießt denn du jetzt einfach aus dem Weg gegen mich, hä? Hab dir gar nichts getan. Ich bin Lucky Luke. Also ich möchte nicht hetzen, Jungs. Und ich bin auch eigentlich nicht so der Typ. Aber da würde ich mir nochmal Gedanken machen, ob es ein bisschen kriselt bei euch jetzt. Oh, Digga. Nicht blicken, Jungs. Ist gut. Ey, Jungen. Ja, ja. Ey, da hinten auf dem Berg sind auch immer. Ja, ja. Okay, dann gehen wir links lang. Gehen wir links lang. Und dafür ist halt ein Hammer super. Dann können sie einfach weg. Ich schwöre, die schießen nicht schlecht. Digga, ein bisschen... Da unten drin. Ja, aber ich sterbe. Hm. Einer ist geriftet. Erstmal diesen Flopper hier. Triff ich's nicht. Na gut. Ey, da ist irgendwo noch einer. Wow! Ey, ich bin weg. Hier ist einer. Hier ist noch irgendwo einer. Pass auf. Hier unter uns. Galan, Mann! Wie, du bist tot? Ey, hier ist so ein Goku-Wolke. Hier ist so ein Goku-Wolke, Bro. Willst du dich haben? Ah, perfekt. Ey, Amar, sag mal bitte nicht, dass du zwingend Kills hast. Äh, noch? Der Rolf, kein. Mars. Ja, aber ich hab den eben so hoch angepriesen, weißt du? Nö, passt. Ey, warte mal, hier ist ein Kammer mehr. Ah, perfekt. Weißt du, aufpassen. Geh hoch. What? Kannst du mich heilen? Nimm mich in der Zone. Schnell, ich hab Splashies. Ja. Nein, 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 no way. Er hat einmal gesehen, dass ich reingelaufen bin. Oh, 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 oh. Dead, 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 dead. Einer dead, einer dead. Oh nein. Nein! Wir sind oben auf dem Dach, lad. Hast du den wirklich gehittet? Was? Nee. Gehittet? Ja. Ja, gehittet? Der ist so... Der muss low sein. Dead, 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 dead. Einer fehlt. Komm, hier drinnen. Und rein da. Aber wo? Nice! Ja, bleib ruhig, bleib ruhig. Den Jule noch holen, ne? Ja, nur wenn ihr Zeit habt. Alles gut, ich mach das kurz. Ja, ist jetzt auch keine Verstärkung, aber... Ja, genau. Ja, weil du deine drei Bots sagst. Ey. Bier, Bier, hallo. Ja, warte mal. Sieht man diese Kapseln auf der Map? Sind das dann auch bewegende Gegner oder... Hä? Nein, nein, nein. Die fliegen noch, weißt du? Die sind noch in der Luft. Ach so. Ah, hier sind Gegner. Da. Da auf dem Wasser. Drei, zwei, eins. Digga, was geht bei ihm? Der wirft Granaten. Digga, der wirft Granaten. String, schieß 15, Digga. Oh. Von wo ist denn das? Der Nächster. Alter, ja. Das ist einer für Wolfi. Minus 50. Schießt den Stein kaputt. Hey, das ist so lächerlich, Digga. Wirklich. Hört auf, hört auf, hört auf. Da fliege ich da schon extra hin, ey. Der ist Crack. Den hast du, den hast du. Nice, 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 nice. Das ist dieses Kamehameha-mäßig, ne? Ja, genau. Das ist dieses, wenn diese japanische Stimme kommt. Das ist das, wenn diese japanische Stimme kommt. Boah, Digga. Du kannst es ja komplett. Ja, das ist egal. Das ist falsch, aber... Mach mal nochmal. Mach mal nochmal. So, mach mal das, weißt du, wenn man ein erfahrener Spieler ist. Ja, das spielst du. Ah, fliegt einer vor einer. Er ist ein Baum. Ich glaub das nicht. Pick den! Digga, was hast du denn gemacht? Ich hab ihn gekickt. Digga, wo will er hin? Ich hab ganz riesen Probleme gerade. Komm mal hoch jetzt. Wie oft soll ich den hier noch treffen? Halt die Stellung. Digga, das ist ein Bot. Lass den in Ruhe. Digga, schmeiß mich auf den Boden. Heil mich. Bitte. Boah. Nein. Hinter dir, hinter dir. Hinter dir! Nice. Und jetzt sofort, jetzt sofort. Nimm mir die Hand. Gib mir die Hand. Oh mein Gott, du bist der Beste. Oh. Geil. Du bist so geil. Du bist so geil, Junge. Ich würde deine glatten Haare in meinen Mund nehmen. Oh, super. Zwei Hände, zwei Hände, schnell. Oh, ist das gut. Ich bin das Leben hinter dir. Alles gut, ich splash uns hier. Kommt her. Komm ran, komm ran. Oh man. Fuck. Klasse. Ah, hier, links. Komm rein, komm rein, komm rein. Komm rein, schnell, komm rein, schnell. Oh oh. Ja, du bist tot. Jungs, das war's. Du bist tot. Jungs, da echt? Oh yes. Und hier, links, zweier. Perfekt. Ich trag dich. Ich hab, naja, du belebt mich. Ja, ich hab sonst zwei Medis. Wo ist eine andere? Hier. Du musst in die Zone, ne, Marius? Rauf einfach durch. Willst du das haben? Und dann mit der Wolke gemeinsam? Ähm, ne, ne. Mich nervt das nur, Digga. Vor uns? Oh. Gott, der ist dann tot. Hier ist noch einer. Oh oh. Ja. Nice. Strong, strong, strong. Das kam ja am Jahr. Willst du das haben? Ne, guck mal, das ist halt das Problem. Die sind so lange auf einem Fleck, weißt du? Wenn du, wenn jemand einfach auf dich die ganze Zeit zielt, das ist schon ein bisschen weak. Klar, klar, wenn du am Ende schießt, ist das schon geil, aber ich bleib einfach so. Echt? Ne, ne, ne. Da oben sind die. Da oben ist das Duo, glaube ich. Hier unter der Brücke. Ja. Oh mein Gott. What the fuck ist da denn passiert? Ich hab einen genommen. Das ist, das ist das Ding. Ja, das ist das Ding. Und der Solo ist hier auf dem Haus drauf, by the way. Du wirst nur. What? Ich schwöre, ich werde die ganze Zeit nur geriftet. Ich hab einen noch genockt, Jungs. Hinten ist einer. Sind bei dir da oben welche? Ne, ne, alles gut. Hab einen. Warte, warte. Der andere ist nur in der Luft, in der Luft, in der Luft, in der Luft erlitzert. 24. Der fliegt zu dir, Wolfi. Mehr. Der ist direkt unter mir jetzt, direkt unter mir. Der lebt. Der hat auch einen Rocket Launcher. Ist der dumm. Ohne. Erster Sieg, Jungs. So war. Da haben wir es in der Chat. 21 Killwin. Stark, stark. Anleaschen, Rolf. Geil von dir. Der warzweiß, ich seh alles nur in Farben, nie mehr Hard Times. Ja, ich lern aus beim Versagen. Sag die Wahrheit, musste alles hier ertragen. Nie mehr Hard Times. Hard Times. Vielen Dank.